Hallo Leute! Ich spiele heute mal ein Lied, das ist schon ein paar Tage älter. Das habe ich vor einiger Zeit geschrieben. Es gibt auch eine wunderschöne Version in Zusammenarbeit mit Gunter Sandwald. Die werde ich euch auch noch vorstellen, aber dazu muss ich erst ein Video machen. Jetzt gibt es einfach mal die Live-Version und passt auch ganz gut zu dem Wetter, weil bei dem Regen, da möchte man nur ganz weit weg. Es ist doch immer wieder das Gleiche. Wo liegt denn da der Sinn? Wo kommen wir her und wo gehen wir hin? Wo liegt im Leben der Sinn? Man soll immer nur funktionieren. Soll es das jetzt gewesen sein? Sitze ich hier ganz allein, weiß nicht mehr weiter, wird am liebsten davon ganz weit weg, ganz weit weg, ganz weit weg und ganz allein. Satz, bis zum nächsten Mal, live! Tschüss! Innerlich zerrissen Meine Zeiger stehen auf Null Liegt es an mir oder ist das Leben einfach so? Werde ich irgendwann gewinnen? Oder bin ich schon verloren? Jetzt sitze ich hier ganz allein, weiß nicht mehr weiter Wird am liebsten abhaun, ganz weit weg Ganz weit weg Ganz weit weg und ganz allein Das Leben einfach so? Ich bin einfach so? Das Leben einfach so? Untertitelung des ZDF, 2020